Du denkst, ich bin ein hoffnungsloser Fall? Agatha, sich zu belügen nützt nichts. Ich glaube, ich hab mich verliebt. Agatha! Er ist 13 Jahre jünger als ich. Das Licht. Dauernd brennen die Glühbirnen durch. Du bist wohl auch nicht? Ja, nach dir. Überall, wo ich bin, brennen die Glühbirnen durch. Was erzählst du denn da, Agatha? Du bist verheiratet? Glühbirne kaputt machen, Glühbirne neue kaufen. Hör doch, ich liebe dich! Agatha! Hey, mein Hübscher, hier wohnen auch Leute, die morgen arbeiten müssen. Den Föhn hab ich repariert. Ist der Toaster jetzt etwa auch kaputt? Ja, leider nicht. Du denkst, ich bin zu jung, hab ich recht. Du denkst, ich bin zu jung, hab ich recht.